Hallo, hier ist der Ronny von Kironite Components und ich will euch heute erklären, wie wir mit Hilfe eines Multimeters herausbekommen können, welches Kabel bei einer Solarzelle das Pluskabel und welches das Minuskabel ist. Dazu schließen wir vom Multimeter hat zwei Kabel, ein schwarzes und ein rotes. Das schwarze Kabel gehört in den schwarzen dunklen Anschluss, in den COM-Anschluss. Das rote Kabel kommt in diese Buchse, wo wir die Spannung messen wollen, also Volt, ist auch rot markiert, in den Volt-Anschluss. Wenn wir dieses richtig angeschlossen haben, können wir nachher feststellen, wenn wir das rote Kabel bedeutet in der Regel Plus, das schwarze bedeutet in der Regel Minus. Beim Multimeter muss das so sein. Das heißt, wenn wir eine richtige Verbindung nachher dargestellt haben, dann erkennen wir, da wo rot ist, ist Plus und da wo schwarz ist, ist Minus. Wir schalten das Gerät ein, schalten es auf eine Volt-Gleichspannungsquelle, weil die Solarzelle liefert Gleichspannung. So, jetzt haben wir das Kabel, das schön weit separiert sein muss, damit es keinen Kurzschluss gibt, müssen die Kabel möglichst weit auseinanderstehen, weil das Solarpanel erzeugt ja jetzt schon Strom. Und wir schließen jetzt einfach mal dieses Kabel an das schwarze, das rote an das schwarze und das schwarze an das rote und betrachten das Display. Im Display steht jetzt ein Minuszeichen. Das heißt, es kommt sozusagen ein Minusstrom heraus. Das bedeutet, dass dieses Kabel, das rote Kabel sozusagen nicht das Minus sein kann, sondern das Plus. Also es ist vertauscht. Wir wechseln die Kontakte, schauen nochmal auf das Display. Wir sehen, das Minuszeichen ist verschwunden. Es kommt eine Plusspannung heraus. Das heißt, rotes Kabel Plus ist auch hier rotes Kabel Plus. Minuskabel aus dem schwarzen Kabel, das leitet Minus, weil das mit dem Minus hier verbunden wird. Das heißt, das Panel ist richtig angeschlossen. Das Rot ist Plus, das Schwarz ist Minus. Das war's mit dem kleinen Hinweis, wie man rausbekommen kann, welches Kabel das Pluskabel ist. Dankeschön. Tschüss.